begrüße ich herzlichst im Namen der gesamten Besatzung und der Lufthansa für den Flug Richtung München. Wir liegen super in der Zeit, gemäß Flieger und meine Kollegin im Cockpit, unser Offizier Thomas Beck. Er meldet sich kurz voneinander nochmal.
but we expect some turbulence during descent as well, as we have one during the flight. So please do not use the elevators anymore and remain seated until seatbelts fastened. Wetter in München ist verdeckt. Over there it's quite overcast. So on the other side of the compass will port thank you.
Liebe Gäste, willkommen in München. Bleiben Sie bitte noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen ausgeschaltet sind. Vielen Dank, dass Sie sich für Lufthansa und Star Alliance entschieden haben oder eine angenehme und sichere Weiterreise. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Munich Airport. Please remember to keep your seatbelt fastened until we have reached the parking stand. Thank you very much for choosing to fly with Lufthansa and Star Alliance today. We look forward to welcoming you on board again and wish you a pleasant stay here in Munich or a comfortable and safe onward journey. Thank you und auf Wiedersehen. Cabin crew, all is in process. Bye, thank you.